Diese Bundestagswahl lässt der FDP eine besondere Verantwortung zuwachsen. Wir unterschätzen die Dimension der Herausforderungen nicht, ganz im Gegenteil. Aber wir sind bereit, unseren Beitrag zu leisten. Liebe Freundinnen und Freunde, auch der Zuwachs bei Bündnis 90 Die Grünen ist bemerkenswert. Grüne und FDP verbindet, dass beide einen eigenständigen Wahlkampf geführt haben. Beide haben sich, aus unterschiedlicher Perspektive, gegen den Status Quo der Großen Koalition gewandt. Die Parteien der Großen Koalition dagegen haben in der Summe nicht gegenüber der letzten Wahl gewonnen. Und deshalb kann es in Deutschland kein Weiter-so geben. Jetzt ist die Zeit für einen neuen Aufbruch.